Hallo, du hast Probleme mit dem Rauch deines Kamins? Hier sind 20 gute Gründe, warum man den Rauchabzug Jamie einbauen sollte. Die Komplettlösung beim Thema Rauch. Garantiert! Niedriger Energieverbrauch von nur 10 € pro Jahr. Und er ist extrem ruhig. Der Einbau ist ganz einfach. Man braucht nur den Hinweisen der Gebrauchsanweisung zu folgen, die der Packung beiliegt. Für den leichteren Einbau können auch unsere Videotutorials angesehen werden. Verfügbar auf der Seite www.jamiemarket.it. Unsere Videotutorials sind in mehr als 20 Sprachen übersetzt. Passt sich einfach jede Art von Kamin an, auch an runde Kamine. Für den Einbau braucht man keinen Fachmann. Er verringert die Ansammlung von Ruß im Kamin um 70%. Das Profi-Modell ist auch im Falle von Feuer im Kamin beständig. Im Sommer kann er für eine natürliche Belüftung verwendet werden. Es ist keine jährliche Wartung notwendig. Man kann ihn auch als Gebläse beim Anzünden des Kamins verwenden. Bei der Reinigung des Kamins genügt es, den Rauchabzug Jamie einzuschalten und schon wird der Ruß ohne Rückstände aufgesogen. Verwendet man den Rauchabzug Jamie, erhält man ein sauberes Ambiente, das nicht nach Rauch riecht. Darüber hinaus reduziert er völlig karzinogenen Rauch, der durch das Verbrennen im Kamin verursacht wird. Auch im ausgeschalteten Zustand kann der Rauch ganz normal austreten. Sehr nützlich für Raucherbereiche, denn er verhindert die Ansammlung von Rauch von Zigarren und Zigaretten und garantiert die kontinuierliche Rückführung von Luft, auch in der Küche. Der Rauchabzug Jamie ist am Motor mit einer Schutzklappe ausgestattet, die auch eine ästhetische Funktion am Kamin übernimmt. Er kann, dank der oberen Kappe, in einen gemauerten Kamin integriert werden. Abnehmbar. Er entspricht den IEC-Normen der Europäischen Gemeinschaft und erfüllt die gesetzlich vorgeschriebenen Sicherheitsanforderungen. Der Rauchabzug Jamie wurde an der Universität Basilicata in Italien von der Fakultät für Maschinenbau und Umweltphysik getestet und zugelassen. Er ist online sofort zu einem günstigen Preis direkt auf folgender Seite zu kaufen: www.jamiemarket.it. Ab nur 187 € plus Mehrwertsteuer. Versand weltweit. Mit dem Rauchabzug von Jamie gibt es nie wieder Probleme mit Rauch.